Wie aus Müll Segen wird, diese Geschichte vom Josef. Das war eine schöne Geschichte. Wir schauen da hin, wir lesen sie in der Bibel, aber es ist vor allem auch eine schreckliche Geschichte, ehrlich gesagt. Eine schreckliche Familiengeschichte, was da alles abgeht. Ich meine, da liegt ja bäumig Zoff in der Luft. Da haben wir zuerst diese Familie. Ein Vater, der Jakob, der hat 4 Frauen, von denen er Kinder hat, 12 verschiedene Söhne und noch einige Töchter dazu. Da ist der Zoff ja völlig vorprogrammiert, oder? Kann man sich vorstellen. Da ist dieser Josef, der Träumer. Jetzt träumt er in der Nacht seine Träume. Und jetzt geht er aber auch hin, und so wie wir das lesen, haben wir auch den Eindruck, dass er wirklich diesen Traum hat, dass sich seine Geschwister, seine Brüder vor ihm niederknien, niederwerfen und verbeugen und er irgendwie der Boss ist über sie und herrscht über sie. Wir lesen sehr schnell in dieser Geschichte von Verachtung, von Feindschaft, die da kommt. Da ist noch dieser Teil mit dem bunten Gewand, wo der Vater kommt und diesen Josef so offensichtlich bevorzugt. Da ist Ungerechtigkeit in dieser Geschichte drin. Verbitterung, Streit, Zwistigkeiten, Familienkonflikte. Wir haben heute Muttertag. Wahrscheinlich können alle Mütter ein Lied davon singen, von Familienstreitereien, oder? Also es ist etwas, was wirklich weit bekannt ist. Was kommt euch in den Sinn, wenn ihr dieses Bild hier seht? Ja, sag mal was. Zorn. Wut. Kommen euch die Leute bekannt vor? Kritisches Königshaus. Jahrelang erzofft er sich durch die Medien zieht und die ganze Welt interessiert sich für diesen Familienstreit. Schon interessant, dass das so ausgeschlachtet wird, oder? Solche Geschichten. Ich meine, dass Menschen sich verkrachen, das kennen wir, dass es Entzweiung gibt, kennen wir, Streit gibt, das wissen wir. Diese Josef-Geschichte, wir lesen davon. Es ist manchmal gut, die Bibel zu lesen und zu merken, dass nicht nur frommes Gerede darin, sondern es zeigt das Leben, wie es wirklich ist. Die Royals, überall sehen wir es, aber wir kennen sie ja auch aus unseren eigenen Geschichten. Dass Beziehungen schwierig werden, dass man sich aus dem Weg geht, dass nicht mehr geredet wird, dass Freundschaften zerbrechen, dass es bittere Enttäuschungen gibt, Trauer über den Draht zueinander, den man verloren hat. Ich meine, das kennen wir alle, oder? Zu diesem Mist. Und die Frage steht schon im Raum, geht es auch anders? Geht es anders, dass auch möglich ist, sich zu versöhnen, wieder zusammenzukommen, diese Brücken zu überwinden, ein Neuanfang, dass vielleicht das Band in der Beziehung gerade dadurch gestärkt wird, dass man das geschafft hat. Nach all dem, was geschehen ist, nach Leid und Schmerz, nach Schuld und Versagen und Unterlassen, nach kühler Distanz oder nach heißem Streit. Gibt es das? So ein Neuanfang? Wie ist das möglich? Und es ist spannend, hier in diese Josef-Geschichte einzutauchen und wir gehen miteinander ganz an den Schluss von dieser Geschichte, weil da passiert es tatsächlich. Es ist spannend hinzusehen, wie in dieser Geschichte plötzlich aus diesem ganzen Müll Segen wird, wie Versöhnung möglich ist in dieser Geschichte. Wir lesen ein paar Verse aus 1. Mose 50. Weil ihr Vater nun tot war, bekamen Josefs Brüder Angst. Was ist, wenn Josef sich jetzt doch noch rächen will und uns alles Böse heimzahlt, was wir ihm angetan haben? Sie schickten einen Boten zu Josef mit der Nachricht, bevor dein Vater starb, beauftragte er uns dir zu sagen, also wir merken, die haben Angst, jetzt kommt die Rache, oder? So läuft es normalerweise. Sie getrauen sich nicht mal selbst hinzugehen, sondern schicken zuerst einen Boten. Da kommt eine Nachricht an. Vergib doch deinen Brüdern das Unrecht von damals. Trage ihnen nicht nach, was sie dir Schlimmes angetan haben. Darum bitten wir dich jetzt. Verzeih uns. Wir dienen doch demselben Gott wie du und unser Vater.
Als Josef das hörte, musste er weinen. Danach kamen die Brüder selbst zu ihm, warfen sich zu Boden und sagten: Bitte, Herr, wir sind deine Diener. Sie haben dann gemerkt, sie müssen schon auch selber kommen, diese Worte sagen. Aber Josef erwiderte: Habt keine Angst. Ich maße mir doch nicht an, euch an Gottes Stelle zu richten. Ihr hattet Böses gegen mich beabsichtigt. Gott aber hatte beabsichtigt, es zum Guten zu wenden, um zu tun, wie es an diesem Tag ist, ein großes Volk am Leben zu erhalten. Und nun fürchtet euch nicht, ich werde euch und eure Kinder versorgen. So tröstete er sie und redete zu ihrem Herzen. Das ist gewaltig, oder? Dieser gewaltige Streit in dieser Familie. Und dann dieser Vers, wie es hier heißt, dass Josef irgendwie etwas darin erkannt hat. Ihr hattet Böses gegen mich beabsichtigt, Gott aber hatte beabsichtigt, es zum Guten zu wenden. Das ist ein spannender Moment in dieser Geschichte. Ein sehr berühmter Vers, wo ganz viel schon darüber gesagt wurde. Ein paar Punkte, die ich euch weitergebe, habe ich zum Beispiel von einer Predigt von Michael Herbst. Und es ist wirklich spannend, hier hinzuschauen. Josef und seine Brüder, die waren verfeindet bis aufs Blut. Oder wir gehen nochmals kurz hin und schauen genauer hin. Im Kapitel 37, wo diese Geschichte beginnt und aufgeschrieben wird, ist 3-mal davon die Rede, dass da Hass im Spiel war, dass die Brüder den Josef hassten. Und in der Bibel ist es oft so, wenn etwas 3-mal steht, dann weil es wirklich, wirklich so ist, und zwar vollständig. Zum Beispiel gibt es eine Stelle, wo es heißt, Gott ist heilig, heilig, heilig. Weil Gott ist absolut heilig und in Gott ist nichts Unheiliges. Und hier heißt es, die Brüder hassten ihn, sie hassten ihn, sie hassten ihn. Da gab es wohl nichts mehr anderes in dieser Geschichte. Und wir lesen, wie sich das so aufgestaut hat. In einem Vers heißt es, sie hassten ihn noch mehr. Es ist wie, eins hat das andere ergeben und es hat sich aufgebauscht. Es wurde immer mehr, immer schlimmer. Und sie haben auf diese Gelegenheit gewartet und dann kam sie tatsächlich, oder, wo sie ihn gepackt haben, wo sie ihn verprügelt haben, wo sie ihn töten wollten und dann verkauft haben und mit der Lüge nach Hause gekommen sind, da wildes Tier und so weiter. Und wir lesen dann von diesem Vater, der logisch um seinen Sohn trauert, aber sich dann in ein Mitleid, in eine mitleidenswerte Position hineinstürzt. Er sagt, bis an mein Lebensende will ich traurig sein und traurig bleiben. Also wir lesen von einer Situation, wo wirklich der Mist geführt ist. Da ist nichts mehr zu machen. Und wenn wir hier kurz anhalten, vielleicht denken wir, ja, das ist ja typisch, oder? Jungs, die streiten sich, da gibt es Konflikt, das gehört dazu. Da kämpft man um die Position zu Hause, um die Gunst der Eltern, um irgendwie Aufmerksamkeit. Das gehört zum Leben dazu, da gibt es halt mal so Streitereien. Aber es ist auch offensichtlich, dass in dieser Geschichte eine rote Linie deutlich überschritten wurde, oder? Da war nicht einfach nur so irgendein Streit oder so, sondern da kamen härtere Maßnahmen zum Greifen. Da waren Lügen, da war wirklich dieser Hass, dieser Ausschluss, Erniedrigungen, Mordgelüste und Gewalt. Gewalt kam ins Spiel, Handgreiflichkeiten. Also da war irgendwie wirklich nicht mehr gut und es hatte auch mit Schuld zu tun. Schuldig gekommen ist, es gab Opfer, es gab Täter und es war so, dass man das Gefühl hatte, es nicht mehr zu lösen, dieser Konflikt. Es stinkt eigentlich bis zum Himmel. Und wir lesen ja dann weiter diese Geschichte von Josef, kurz zusammengefasst. Der kam ja nach Ägypten, wir haben es gesehen im Musical, war da sehr aufrichtig als Sklave, aber es hat am Schluss dazu geführt, dass er ungerechterweise im Gefängnis landete, im dunkelsten Verlies eigentlich. Und er deutet da die Träume von 2 Mitgefangenen. Einer kommt frei und sagt, ich denke dann an dich, ich lege ein gutes Wort für dich ein, aber geht vergessen für Jahre. Also Josef sitzt da vergessen im Gefängnis, verraten, verkauft. Also man könnte sagen, an diesem Punkt, er hockt wirklich in der Scheiße. Dann kommt die Wende. Es wird wirklich an ihn gedacht. Er wird aus dem Gefängnis herausgeholt. Er deutet dem Pharao den Traum. Der Pharao sieht, dass das ein Mann ist, der sehr begabt ist.
Sieht das Potenzial, macht ihn zum zweithöchsten Mann im Land, zum Vizepräsidenten, oder? Und er führt das ganze Volk durch eine gewaltige überregionale Hungersnot. Das ist das nächste Stichwort, die Hungersnot. Da war eine Hungersnot. Die war auch in der Heimat von Josef, bei dessen Familie war diese Hungersnot. Und sie wissen nicht mehr ein und aus und auch so ein Mist, oder, in dieser Geschichte. Und sie denken, wir gehen nach Ägypten, dort geht's essen. Und diese Brüder von Josef kommen nach Ägypten und die erwarten Hilfe und Gnade und wissen nicht, was sie erwartet. Und dann ist da dieser Josef. Aber dieser Josef, den sie verraten haben, den sie verkauft haben, den sie tot sehen wollten, der wurde zum Retter für die ganze Familie. Und sie haben überlebt, sie haben gelebt, sie wurden nach Ägypten geholt, die Familie, und dann lebten sie da. Und jetzt schauen wir diese Geschichte an und denken, wie kommt es jetzt zu dieser Versöhnung? Ich meine, wenn wir so überlegen, am liebsten hätten wir, es geht einfach so schnell, so ein kurzer Weg der Versöhnung. Da kommen die auf Ägypten und dann hocken die auf der Veranda, der Josef mit seinen Brüdern und der alte Vater, der kommt, der Jakob, und sagt, jetzt nehmt euch doch zusammen, wir sind doch eine Familie, komm, versöhnt euch. Und die Brüder sagen, ja, es tut uns so leid, Josef. Und Josef ist so im Herzen berührt von dieser ganzen Geschichte und vergibt ihnen. Und sie nehmen sich in die Hände und umarmen sich. Und dann kommen die Sängerinnen herein und die frische Brise vom Nil und sie singen das Lied, so, wenn die Sonne aufgeht und alles strahlt und so weiter und alles gut. Aber so ging es nicht. Oder so hätten wir es manchmal gerne, aber das Leben ist normalerweise nicht einfach nur kitschig, sondern es ist völlig real und es ist spannend, wenn wir in der Bibel lesen, dann lesen wir hier diese realen Geschichten von Leuten, oder? Wo nicht einfach alles wie geschmiert läuft und alles ist plötzlich gut und bam, boom, bang. Und wir finden uns darin wieder, oder? Bei uns läuft auch nicht alles plötzlich rund und wir sitzen auf dem Balkon mit der ganzen Welt versöhnt und so weiter. Und ich finde das so wohltuend. Wir sehen in dieser Geschichte 5 Veränderungen, die wirklich nötig waren, dass es zur Versöhnung kommen konnte. Es ist ein längerer Weg, nicht so schnell. Das erste ist, jemand hat die Initiative ergriffen. Es verging nämlich extrem viel Zeit. Die lebten dann zusammen in Ägypten. Und wir lesen das im 1. Mose 47, Vers 28, dass es 17 Jahre gegangen ist, bis zu diesem Moment, den wir gelesen haben. Also die lebten da 17 Jahre, Tür an Tür. Der Josef ging wieder seinen Geschäften nach. Auch die Brüder, die gingen wahrscheinlich ihren Geschäften nach. Aber der Konflikt war nicht gelöst. Wahrscheinlich war da ein Schweigen. Die haben das nicht auf den Tisch gebracht. Keine Klärung. Steife Geburtstagsfeiern. Bemühte Höflichkeit. Wenn möglich, ging man sich lieber aus dem Weg. Viel Unausgesprochenes, viel Verschwiegenes. Wenn sie zusammenkommen, spricht niemand über den Elefanten im Raum. Und eigentlich ist es schade, oder? 17 Jahre vergehen und niemand ergreift die Initiative. Und wir fragen uns, hatten die wirklich eine so harte Schale? Und in dieser Geschichte ist etwas passiert, das wie einen Impuls gegeben hat. Der Druck wächst, die Angst ist gekommen, offensichtlich der Vater gestorben. Wir können uns wie so ausmalen, vielleicht sitzen sie da beim Leichenmahl, es ist vorbei, die Gäste sind gegangen und die Brüder spüren, jetzt muss sich etwas ändern. Wir haben gelesen, sie haben Angst bekommen. Der Vater, der wie so für einen Burgfrieden garantiert hat, vor dem wollte man sich ja nicht an die Gurgel gehen, der ist jetzt weg. Aber jetzt kommt wahrscheinlich die Rache. Jetzt beginnt's. Irgendwie beginnt das Ganze ein bisschen zu dampfen, zu brodeln. Und die Brüder spüren, jetzt müssen sie die Initiative ergreifen. Ich habe mir nur gedacht, als ich das gelesen habe, hoffentlich geht es bei uns nicht 17 Jahre, bis wir die Initiative ergreifen. Das Zweite, was hier passiert, es werden die Regeln durchbrochen. Und das meine ich im positiven Sinn. Also ihr müsst jetzt nicht auf dem Heimweg zu schnell fahren und dann dem Polizist sagen, ja, der Pastor in der FEG hat gesagt, wir müssen die Regeln durchbrechen. Das lernt man in der Kirche.
Etwas anderes ist damit gemeint. Die Familienregeln wurden durchbrechen. Ich meine, woher haben diese Brüder die Gedanken, der will uns jetzt an die Gurgel gehen. Jetzt will er sich rächen. Und wenn wir diese Geschichte in der Bibel lesen von dieser Familie, von dieser Familientradition, merken wir sehr schnell, das war ein Familienmuster, eine Familienregel, das hat sich hier so tief eingebettet. Vor Konflikten laufen wir davon, es kommt zur Trennung. Man kann das nicht lösen. Wir haben den Begründer dieser Sippe, diesen Abraham, der mit seinem Neffen Lot unterwegs war und sie konnten nicht zusammen wirtschaften, es kam zur Trennung, die nicht mehr aufgelöst wurde. Dann haben wir diese Söhne von Abraham, zum Beispiel der Isaak, der Großvater von Josef. Der durfte zu Hause bleiben. Aber der andere, der Ismael, der wurde weggeschickt. Später hatte Abraham eine zweite Frau mit 7 weiteren Söhnen. Wir lesen im 1. Mose 25,6, wie all diese Söhne wurde ihnen ein Geschenk gegeben und weggeschickt. Wege der Trennung. Und dann haben wir diesen Isaak mit seinen Söhnen, dem Jakob, dem Papi von Josef, mit dem Onkel Esau. Und auch da kam es zur Trennung, kam es zum Konflikt, kam es zum Auseinander. Eine Geschichte voller Lügen und Betrügereien. Wenn es hart auf hart kommt, dann geben wir keinen Millimeter nach. Das Erbe lassen wir uns nicht streitig machen. Das war in dieser Familie. Wir haben solche Regeln. Der Onkel Esau, der hat sie einmal ausgesprochen. Einmal sagt er im 1. Mose 27,41, wenn der Vater tot ist, dann will ich ihn, den Jakob, umbringen. Nicht so weit gekommen, aber das war das Klima in der Familie, oder? Wenn es hart auf hart kommt, dann gibt es Rache, Trennung, Gewalt. Und Josefs Brüder kennen diese Familiengeschichte, diese Familientradition. So war es immer, so ist es auch heute und jetzt haben sie Angst. Jetzt ist der Vater weg. Oh, jetzt, der hat Macht, der Josef, zweithöchste im Land. Der holt ein ganzes Heer. Jetzt geht es uns an die Gurgel. Und das Spannende ist, Josef hat diese Familienregel durchschaut und hat sie durchbrochen. Hat nicht so gehandelt. Hat anders gehandelt. Er hat gesagt, das hat so viel Leid gebracht. Ich höre auf damit. Das ist die zweite Veränderung, die passiert ist. Das dritte, was passiert ist, die Schuld wurde beim Namen genannt. Ist auch ganz spannend. Ist etwas Schmerzhaftes, aber es ist sowohl für die Opfer wie auch für die Täter super gut, super befreiend. Die Brüder, die kommen und sie stehen dazu, wir haben Böses getan. Wir haben Schuld auf uns geladen. Wir haben es nicht gut gemacht. Wir haben dich verkauft, wir haben dich verraten, wir haben dich um dein Leben betrogen, wir haben dich in Gefahr gebracht. Sie kommen nicht so und sagen, ja, eigentlich war es ja nicht so gemeint. Oder, weißt du, es war ja keine Absicht dahinter oder so. Sondern sie kommen wirklich und sprechen es aus, sie geben es zu, sie stehen dazu. Das Zweite, was passiert, ist Josef. Er sagte nicht einfach, ja, ihr habt es ja schon nicht böse gemeint, ist schon nicht so schlimm, kann ja jedem passieren oder so, sondern er benennt es auch. Wir haben das gelesen in diesen Versen, ihr hattet Böses gegen mich beabsichtigt. Versteht ihr, was hier passiert, oder? Der Fisch, der kommt auf den Tisch, es wird darüber geredet. Es stinkt nicht mehr überall, sondern es wird reiner Tisch dann gemacht. Und das ist in doppelter Hinsicht ist das sehr reinigend. Weil erstens, Josef als Opfer in dieser Geschichte, er hört, dass ihm Unrecht geschehen wurde. Und für die Brüder, für die Täter in dem Sinn, vielleicht all die Entschuldigungen, die sie sich immer eingeredet haben und die ihrem Gewissen doch keine Ruhe gegeben haben, können sie loslassen. Es darf endlich Klarheit kommen, es darf ausgesprochen werden. Etwas, was grundlegend ist, dass Versöhnung möglich ist. So wie ein reinigendes vielleicht Gewitter oder so. Da löst sich eine schwere Last auf. Und man spürt das auch in dieser Geschichte. Josef weint 7-mal in diesem Abschnitt. Also etwas sehr Tiefgehendes, aber auch Auflösendes. Das wohltut. Die harte Schale wird durchbrochen, es wird reiner Tisch gemacht. Das nächste, was passiert in dieser Geschichte, es ist sehr viel Demut im Spiel.
Der Josef hat sich nämlich verändert im Laufe dieser Geschichte. Wir haben am Anfang, der träumt da und das Gespür, wollte er wirklich, dass er der Chef ist, dass sich die anderen vor ihm niederknien, wie ist das genau? Und jetzt sehen wir am Ende der Geschichte, jetzt will er es nicht mehr, er will es nicht. Josef ist wie ganz demütig geworden. Jetzt, wo seine Brüder tatsächlich kommen und vor ihm knien und sich ihre Größe halbieren, will er es nicht mehr. Er sagt ihnen, habt keine Angst. Ich maße mir doch nicht an, euch an Gottes Stelle zu richten. Das ist sehr spannend, wie Josef Demut gelernt hat. Wie er demütig geworden ist und wie er merkt, ich bin ein Mensch und Gott ist Gott. Ich bleibe Mensch und Gott bleibt Gott. Und Gott war mir so gnädig in dieser ganzen Geschichte, in dieser ganzen Zeit. Wie sollte ich nicht gnädig sein mit meinen Brüdern? Und das ist ein ganz spannender Moment in dieser Geschichte, wo wir plötzlich merken, dass diese Josef-Geschichte ein spannender Wegweiser ist, viele Jahre voraus zu Jesus hin. Und jetzt müsst ihr gut aufpassen, jetzt wird es ein bisschen anstrengend. Jetzt machen wir einen Gedankensprung. Jesus ist auf diese Welt gekommen. Und wir merken, wie Josef wie so ein Vorausbild für Jesus ist. Wie er genau auf Jesus hinzeigt, ein Wegweiser. Josef wurde von seinen Nächsten verraten und verkauft. Jesus wurde von seinen Nächsten verraten und verkauft. Für Silberstücke hat man Josef den Sklavenhändler mitgegeben. Für Silberstücke wurde Jesus in den Tod hingegeben. Aber Jesus, er ist gekommen und hat die Initiative ergriffen. Da war eine Schuldfrage zwischen den Menschen und zwischen Gott. Da war eine Unversöhntheit. Und ich sage jetzt mal, die Menschen haben es immer nur schlimmer gemacht. Aber Jesus hat die Initiative ergriffen. Zu dieser Schuldfrage, zu diesem Streit, zu diesen Differenzen zwischen Menschen und Gott. Und Jesus hat die Familienregeln durchbrochen. Sehr spannend, oder? Für uns Menschen, logisch, Gleiches für Gleichen. Wenn eine Schuld da ist, muss man bezahlen. Wenn die Buße 100 Franken ist, überweist man so viel Geld. Im Alten Testament wird das formuliert, Auge um Auge, Zahn um Zahn. Eigentlich für uns logisch, Gleiches für Gleiches. Es ist da Jesus, Gott, dem wir Menschen oft nachschreien, Gott ist tot oder mindestens denken oder manchmal so leben, als wäre er tot, als hätte er nichts zu sagen, als gäbe es ihn nicht. Und Jesus hat diese Regel umgekehrt. Er hat gesagt, ich räche mich an den Menschen nicht. Ich zahle es ihnen nicht heim. Ich gebe nicht Gleiches für Gleiches. Wenn die Menschen mich tot machen, ich werde sie trotzdem nicht tot machen. Sondern er ist hingegangen und hat selber die Strafe getragen. Er hat diese Regel auf den Kopf gestellt. Kurz gesagt, er hat den ganzen Mist und Dreck der Welt auf sich genommen und ans Kreuz getragen und hat selber die Strafe bezahlt. Oder das Böse wurde benannt. Es wurde nicht nur irgendwie weggewischt oder gesagt, es ist ja nicht so schlimm oder so. Sondern Jesus hat es benannt, hat gesagt, das ist Sünde. Das trennt von Gott und ich nehme es auf mich. Er hat einen neuen Weg geschrieben. Er hat den Spieß umgedreht. Er hat ihn quasi auf sich selber gerichtet. Und Josef erahnte das wahrscheinlich irgendwie. Gott ist so gnädig. Wie sollte ich mich über meine Brüder erheben? Und jetzt sehen wir es ganz klar, Jesus ist so gnädig zu uns. Er hat ja unsere Schuld vergeben. Er hat diese Versöhnung zwischen uns Menschen und Gott möglich gemacht. Wie sollten wir nicht gnädig sein den anderen Menschen um uns herum? Jesus lehrt uns zu beten, Vater, vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben denen, die an uns schuldig geworden sind. Etwas Fünftes, was passiert in dieser Geschichte, das Leben wird neu gedeutet. Im Rückblick kann Josef sein Leben neu deuten. Ein mega spannender Gedanke, oder? Er ist ja wirklich durch den Dreck hindurchgegangen. Und er sagt ja dann, ihr zwar hattet Böses gegen mich beabsichtigt, Gott aber hatte beabsichtigt, es zum Guten zu wenden, um zu tun, wie es an diesem Tag ist, ein großes Volk am Leben zu erhalten. Also Gott hatte Leben im Sinn. Er wollte es zum Guten wenden. Und auch hier, wenn wir diesen Wegweiser uns kurz überlegen, ich meine, diese Situation, Jesus stirbt am Kreuz
der einzige Mensch, der gut gelebt hat, Gott selber, der auf diese Welt kommt, wird am Kreuz hingerichtet, ist dort und hängt tot dort. Könnte man sagen, jetzt steckt Gott ganz schön in der Klemme, oder? Jetzt ist vorbei, jetzt gibt es keine Hoffnung mehr. Was sollen wir jetzt noch tun? Das ist die dunkelste Stunde der Menschheit überhaupt. Was gibt es hier noch zu retten? Aber dann kommt eine neue Hoffnung hinein, es kommt neues Leben hinein. Jesus ist auferstanden. Und die Jünger, die ihn gesehen haben, die Leute, die ihn gesehen haben, waren so gepackt davon, dass sie gemerkt haben, es ist nicht zu Ende mit dem Tod, er kann das Leben neu deuten. Wir haben allen davon erzählt und waren bereit dafür, in den Tod zu gehen. Und vielleicht ist das auch unsere ganz persönliche Geschichte, dass wir hier nicht nur über eine Versöhnung reden, die zwischen Menschen geschieht, sondern dass wir auch über die Versöhnung reden, die zwischen uns Menschen und Gott geschehen kann. Dass ich zu Gott komme, dass ich ihm meine Schuld bringe, dass ich es benenne und dass ich die Vergebung von Jesus annehme, dieses Gnadengeschenk. Und dass ich dann mein Leben ganz neu deuten kann. Gott will leben, er will nicht Tod. Gott will leben, er will nicht Rache, er will nicht Fluch, er will nicht sterben. Gott will ein Leben in Ewigkeit, das will er schenken. So kann ich auch mein Leben umdeuten. Und zurück zur Geschichte von Josef, zu diesem menschlichen Konflikt, der da war. Josef konnte sein Leben umdeuten, hat gesehen, durch all diesen Weg hindurch hat Gott etwas Gutes vorbereitet. Gott wollte leben. Und vielleicht darf es uns auch für unsere Konflikte manchmal genauso gehen. Gott hat mir ein neues Leben geschenkt. Ich darf mein Leben umdeuten. Dann kann es ja tatsächlich auch sein, dass Gott möglich macht, dass Versöhnungen passieren könnte. Dass diese Perspektive für mich einen Weg aufmacht, Versöhnung dort zuzulassen, wo es menschlich unmöglich scheint. Das ein paar Gedanken, um mitzunehmen von dieser Geschichte. Ich möchte euch am Schluss vom Gottesdienst so ein Kärtchen mitgeben mit diesem Bibelvers drauf und hinten so eine kurze Zusammenfassung. Und ich möchte euch wirklich ermutigen, das zu reflektieren. Es sind wie zwei Ebenen. Was ist mit dieser Versöhnung zwischen mir und Gott? Jesus ist gekommen, er hat aus diesem ganzen Mist, in dem wir unterwegs sind im Leben, etwas unglaublich Gutes gemacht. Nämlich etwas, was wir uns Menschen nicht verdienen können. Er hat ein neues Leben, möchte uns schenken, bis in alle Ewigkeit. Jesus hat die Initiative ergriffen. Die Schuld wurde benannt. Die Familientradition wurde durchbrochen. Nicht Gleiches für Gleichen, sondern Jesus hat bezahlt. In Demut ist er ans Kreuz gegangen für uns, um unser Leben neu zu deuten. Vielleicht ist es aber auch wirklich daran, sich zu überlegen, ja, wo sind im eigenen Leben so Beziehungen, die still geworden sind. Vielleicht nicht seit 17 Jahren oder vielleicht schon mehr, wo es daran wäre, die Initiative zu ergreifen. Wo es vielleicht dran wäre, einen ersten Schritt zu wagen. Wo es dran wäre, Schuld zu benennen. Oft ist es so, dass wir nicht nur Opfer sind, sondern immer auch ein Stück weit Täter. Dass wir hinkommen und sagen, ja, ich stehe dazu, das ist Schuld. Wo wir hinkommen und demütig sind, nach der kühlen Distanz oder so, dass wir kommen und sagen, wir wollen wieder Nähe, wir wollen wieder zusammen sein. Dass wir Regeln durchbrechen. Vielleicht hast du so eine Regel in deiner Familie entdeckt, in deinen Beziehungen, die zerstört hat. Du merkst, das ist jetzt dran, durchbrochen zu werden. Ich möchte euch ermutigen, diesen Zettel mitzunehmen und diesen Vers irgendwo hinzustellen. Ihr zwar, ihr hattet Böses gegen mich beabsichtigt, Gott aber beabsichtigte es zum Guten zu wenden. Und das darf auch unser Gebet sein. Und ich möchte auch ein kurzes Gebet sprechen. Wer will, darf das im Herzen so mitbeten. Danke Gott, dass du uns aus unserem Mist im Leben Gutes machen kannst. Und wenn ich es so betrachte, ist der größte Mist ist der zwischen uns Menschen und dir, Gott, steht. Weil wie blöd, wenn das da einen Konflikt gibt, wenn das da nicht in Ordnung ist. Und ich will dir Danke sagen, dass du, Jesus, gekommen bist, dass du die Familienregeln durchbrochen hast, dass du die Schuld auf dich genommen hast, getragen hast und so Versöhnung möglich machst.
dass unser Leben neu gedeutet werden kann, dass es nicht auf den Tod hinausläuft, auf Zorn, auf Rache, auf Strafe, sondern dass es auf Leben hinausläuft, auf Leben in Ewigkeit. Und ich will dir auch Danke sagen, Jesus, dass das so eine gute Grundlage ist, dass wir uns selber im Leben um Versöhnung bemühen dürfen. Und ich will dich bitten, vielleicht ist jemandem eine Beziehung in den Sinn gekommen, wo es dran wäre, die Initiative zu ergreifen. Ich bitte dich, Jesus, um Kraft, diese Schritte zu wagen, nicht 17 Jahre zu warten. Ich bitte dich, Jesus, um Demut. Wenn du uns so gnädig bist, wie könnten wir dann nicht gnädig sein? Ich bitte dich, Jesus, um Weisheit, die Dinge beim Namen zu nennen. Die Brüder von Josef sind hingegangen und haben gesagt, wir haben es nicht gut gemacht. Es braucht viel Mut. Du kannst ihn uns schenken, Jesus. Und ich bitte dich, Jesus, dass du Türen der Versöhnung öffnest. Amen.